Moin! Ihr kennt das sicherlich auch, dass bei euch in der Wohnung eine Tür nervig quietscht. Und ich zeige euch jetzt mal, wie ihr das ganz einfach wegkriegt. Alles, was ihr dazu benötigt, ist Öl. Und zwar braucht ihr kein besonderes Öl, sondern ihr könnt zum Beispiel einfach Speiseöl nehmen, wie hier Rapsöl. Es geht auch Olivenöl oder Sonnenblumenöl. Außerdem benötigt ihr noch ein Butterbrotmesser und etwas Klopapier. So, die Quelle des Quietschens ist natürlich das Scharnier der Tür. Ich habe jetzt unter das Scharnier das Klopapier gelegt, um das Tropfen aufzufangen. Und jetzt gehe ich mit dem Messer so von oben an die Spalte des Scharniers ran und gieße auf das Messer das Öl. So. Und jetzt läuft das Öl zwar auch daneben, aber auch rein in die Rille. Und wenn ihr jetzt noch die Tür ein wenig bewegt, dann verteilt sich das Öl in dem Scharnier. Dann macht ihr es noch an dem anderen Scharnier und dann sollte die Tür nicht mehr quietschen. Viel Erfolg!